erster Sonntag im neuen Jahr haben wir eine andere Winterlandschaft mit Raureif. Ein seltenes Spektakel. So irre schön. Der Nachbar. Und das ist nach dem Winter wieder ein Hibiskus. Aber das ist ja noch urschön. Na bitte sehr. Auf dem Stein. So irre schön. Oh. Und unsere zarte Tanne. Also es sind eigentlich zwei. Die habe ich von meinem Bruder bekommen. Zwei ganz zarte, weiche Tannen. Sind wirklich mal verschneit. Na bitte sehr.